Hallo meine Lieben und willkommen zu einem neuen Video. Diesmal ein bisschen was anderes. Ich nehme euch einerseits durch meinen Alltag mit, durch meine Fitnessroutine, sage ich es jetzt mal, und will mit euch meine Tipps teilen, die mir endlich nach so vielen Jahren geholfen haben, gesund abzunehmen. Ich habe gemerkt, wir Frauen bin ich die Einzige, die immer, die mit sowas struggelt und nicht weiß, was man machen soll, was man verändern soll. Vor allem, ich sag mal so ab 35. Ab 35, meine lieben Damen, geht's bergab. Unser Stoffwechsel stürzt ab. Und ich habe das gemerkt. Ich habe nie mit Gewichtsproblemen zu tun gehabt. Ich habe in all meinen 3 Schwangerschaften ganz gut zugenommen, also normal würde ich sagen, weder zu viel noch zu wenig. Ich habe dann direkt nach der Geburt auch immer wieder mein Normalgewicht gehabt. Also ich habe nie Diäten gemacht, nie auf mein Gewicht achten müssen. Also das war bei mir eigentlich nie irgendein Thema. Ich bin auch nicht so ein Mensch, die da andauernd irgendwie auf die Waage geht und sich wiegt und irgendeine Zahl auch im Kopf haben muss und so weiter. Aber ja, ich habe halt eben gemerkt in den letzten 5, 6 Jahren, ne, ich sage ja so, ab 35, ich bin ja jetzt neu 40 geworden. Vielen Dank nochmal an alle, die im letzten Video so viel liebe Glückwünsche mir gewünscht haben. Vielen, vielen lieben Dank. Ja, es waren so viele, dass ich nicht jedem antworten konnte, deswegen auf diesen Weg nochmal. Und ja, und da habe ich eben gemerkt, so im Laufe der letzten Jahre hat sich das immer so angeschlichen und ne, es war dann pro Jahr vielleicht mal 1,5, 2 Kilo, die dann raufgekommen sind, was man gar nicht so merkt, ne, so schleichend. Ja, und dann habe ich mich einfach angefangen, unwohl zu fühlen. Ich finde, jeder sollte sich einfach in seinem eigenen Körper wohlfühlen. Ja, so wie er sich hübsch findet, wie er sich gut findet, wie er sich auch gesund fühlt. Das finde ich am wichtigsten. Also für den einen oder anderen ist das vielleicht nicht irgendwie viel. Ich nenne euch auch jetzt gar keine Zahlen von Kilos und so weiter. Ich finde das schwachsinnig, weil jeder Mensch hat eine ganz andere Statur. Keine Frau sieht mit dem gleichen Kilo von einer anderen Frau gleich aus. Ja, wir haben alle eine andere Statur, eine andere Größe, eine andere Form. Deswegen stehe ich da nicht so auf Zahlen, aber ja, ich war halt schon in so einem leichten Übergewicht, wenn man das jetzt so ausmisst mit BMI und weiß ich was alles. Aber ja, es war einfach, ich habe mich nicht mehr so wohl gefühlt und ja, habe jetzt insgesamt 7 Kilo abgenommen in einem Zeitraum von, ich würde jetzt mal sagen, ja, weiß ich gar nicht, weil wie gesagt, ich war da jetzt nicht so streng und habe da und wiege mich dann nonstop und so weiter. Ich würde mal sagen, so in 4 Monaten, 5 Monaten so ungefähr, aber halt eben 6 Kilogramm reines Fett. Ich habe mich vor einem halben Jahr eben im Fitnessstudio angemeldet, habe eben mit Sport angefangen, da kommen wir gleich dazu zu meiner Routine und so weiter. Dann hat das unter anderem natürlich auch geholfen, denn die Hauptdinge, die, sage ich jetzt mal, dazu geführt haben, dass ich angefangen habe zuzunehmen, waren Stress. Stress, meine Lieben. Bei Stress, Moment, ich habe mir das notiert, damit ich euch das genau erklären kann, was bei Stress passiert. Das macht nämlich keinen Spaß. Bei Stress schüttet nämlich die Nebenniere das Hormon Cortisol und Adrenalin aus. Das sorgt dafür, dass sie Kohlenhydrate speichern in der Muskulatur und in Leber abgebaut wird und zu Glucose umgewandelt, also zu Traubenzucker. Das heißt, in Stresssituationen brauchen wir jetzt diese Glucose, um irgendwie, keine Ahnung, wegzurennen, nochmal Power zu bekommen, wenn wir dann aber uns gar nicht bewegen, gar nicht diese Power brauchen. Diese Glucose dann eben zu Fett umgebaut und im Fettgewebe gespeichert. Und wenn dann noch, dazu gehöre ich zum Glück nicht, aber es gibt ja Stressesser, wenn man dann noch im Stress ist, dann landet das erst recht auf den Hüften. Also Stress ist so ein Faktor, da komme ich gleich dazu, was mir jetzt auch geholfen hat und so weiter. Auch so ein bisschen, ne, ist immer schwierig, wenn man 8 Kinder hat, ne, Stress ist immer dabei, aber da hat mir auf jeden Fall auch ein paar Sachen geholfen. Ich werde euch nämlich gleich so ein bisschen so meinen Tag und die Routine zeigen und da euch ein paar Sachen erklären. Aber ja, Stress, dann zu wenig Proteine zu essen und ganz wichtig, zu wenig zu essen. Ich weiß, das hört sich komisch an. Wie? Du nimmst zu, weil du zu wenig isst? Ja, ganz genau. Wenn ihr unter eurem Grundumsatz isst, ist das fatal, denn damit drosselt ihr euren Stoffwechsel und der ist dann total hinüber. Komme ich gleich nochmal dazu. Dann zu wenig Bewegung. Ja, ich habe 8 Kinder, ich mache viel, ich bin hier zu Hause, ich renne hier ein bisschen rum beim Putzen. Ich stehe sehr viel, stehe in der Küche. Das ist halt keine Bewegung, das ist Stehen. Dann zu viel Zucker. Bei mir ist es halt so, ja, ich bin halt so eine Naschkatze. Und was mein Hauptproblem auch war, dass ich unter Heißhungerattacken litt. Und auch da
komme ich im Laufe der Videos dazu, was da geholfen hat, diese Heißhungerattacken zu bekämpfen. Unter anderem, was nicht gut war, zu große Abstände zwischen den Mahlzeiten. Ja, ich habe aufgehört mit diesen Cheat Days, ne? Wer kennt das? Sagt mir bitte, sagt mir. Es sind so viele unter euch, sagt mir nicht, dass wir sind alle so. Wir sind fast alle so. Wir sagen so, ja, heute gönne ich mir. Heute futter ich das und das. So, worauf ich Appetit habe und meine Schokoladen und meine Süßigkeiten und meine Chips und so. Und ab morgen fange ich an. Da passe ich richtig auf und dann esse ich gar nichts mehr. Und das ist das Fatale. Einerseits, wenn die eben unter dem Grundumsatz ist, was der Körper braucht, das ist bei jedem unterschiedlich. Bei mir sind es zum Beispiel um die 1600 Kalorien, die mein Körper im Ruhezustand braucht, ja, die der Körper einfach braucht, um zu arbeiten. Ja. Und wenn man da drunter ist, gerät der Stoffwechsel einfach immer unter diesen Stress einerseits. Ja, und der Stoffwechsel wird einfach gebremst. Und deswegen, meine Lieben, brauchen wir Muskeln. Denn Muskeln sind das Gewebe, was auch im Ruhezustand Kalorien verbrennt. Das heißt, wenn ihr dann auf der Couch liegt nach dem Sport, verbrennt ihr weiter Kalorien und der Grundumsatz wird erhöht. Aber wichtig ist auch bei mir zum Beispiel, wer es weiß, ich habe seit Jahren Knieprobleme. Also ich habe mit 12 Jahren ungefähr ist mir die Kniescheibe rausgesprungen, war operiert und so weiter, mein Knie. Und ich habe eigentlich seit Jahren immer wieder Beschwerden und in den letzten Jahren wurde es halt sehr, sehr viel. Ich war dann auch bei den Ärzten und es hieß, man kann nur noch operieren. Also Knie nur noch operieren, nichts anderes. Die Ärzte sagen dir nicht, Frau Themes, trainieren Sie doch bitte Ihre Kniemuskulatur, um das Knie zu stabilisieren und somit den Schmerzen und so weiter entgegenzuwirken. Klar, wenn es schon so ans Ende geht mit Arthrose und so weiter, ich bin halt kurz davor. Ne? Bei mir scheinen halt schon die Knochen an Knochen. Ich habe halt kein Knorpelgewebe mehr. Ja, was halt auch zu Schmerzen schon geführt hat. Seit ich meine Kniemuskulatur aufgebaut habe, Alhamdulillah, Gott sei Dank, ist das gar nicht mehr der Fall. Also sie knirschen immer noch, das Knirschen, weiß nicht, ob das irgendwann weggeht. Aber Gott sei Dank, ich bin sowas von mobiler, ich kann mich so viel besser bewegen. Und das allererste, was ich überhaupt gemerkt habe, war, dass ich keine Rückenschmerzen mehr habe. Dadurch, dass ich ja wirklich viel stehe, viel in der Küche, viel mache und ich mache das ja auch gerne, mir macht das Spaß, ich mag gerne viele Sachen zu machen, aber ich hatte wirklich am Abend immer Rückenschmerzen. Und das war eigentlich das Erste, was sofort ich gemerkt habe, die Rückenschmerzen waren weg. Was mir nicht nur Sport, ne, also geht es ja wirklich nicht nur darum, dass Sport ist wirklich wichtig, weil wie gesagt, es geht hier nicht nur ums Abnehmen, sondern wir brauchen wirklich Muskulatur für unsere Knochen, für unsere Beweglichkeit. Ne? Man merkt das einfach. Ne? Wie gesagt, ich bin 40 geworden, man merkt halt, wenn man dann in die Hocke geht und so weiter, ne? Mit den Knien hat natürlich nochmal gefördert. Aber wir brauchen wirklich Sport, wir brauchen Muskeln, damit unser Körper stabil ist und wir Kraft haben. Und dann natürlich auch, um Fett zu verbrennen, das wollen wir loswerden. Und das ist das, was der Körper einfach nicht loswerden will. Ne? Bei ganz normalen Diäten, das ist ja immer so, ihr kennt das, ne? Ihr passt jetzt ein bisschen auf, ihr esst weniger, ihr esst nicht so viel Süßkram und so weiter. Was ist, in einer Woche habt ihr vielleicht 1, 2, 3 Kilo runter. Aber was ist das? Das ist nur Wasser. Und das Erste, was der Körper los wird, ist Muskulatur. Denn Fett will der nicht loswerden. Das Fett ist seine Reserve für den Notfall. Das ist das, was der Körper nicht weggeben möchte. Deswegen geht er immer als erstes an die Muskulatur. Deswegen zeige ich euch auch meine Fitnessroutine. Es ist ganz, ganz wichtig, dass man nicht nur Ausdauer macht, sondern eben auch seine Muskeln trainiert. Wir starten jetzt mit den Morgen. Wenn ich morgens aufstehe, als allererstes trinke ich mein Zitronenwasser. Das trinke ich jetzt, glaube ich, auch schon seit 7, 8 Monaten, glaube ich schon, mit lauwarmem Wasser. Und das erfrischt nicht nur morgens, sondern Zitronenwasser wirkt basisch und hemmt Entzündungen, fördert die Verdauung und hilft beim Abnehmen. Die Säure der Zitrone unterstützt den Magen bei der Proteinverdauung und fördert die Gallenproduktion in der Leber, was wiederum die Fettverbrennung optimiert und die Verdauungsprobleme inklusive Verstopfung vorbeugt. Und was mich viele darauf hingewiesen haben, so dass von wegen Magensäure ist nicht gut für die Schleimhaut. Also ich persönlich habe da nie Probleme gehabt, dass es irgendwie auf den Magen geschlagen hat oder so. Aber auch Studien haben hier gezeigt, gerade durch so eine Zitronenkur wurden halt auch wohl Magengeschwüre und so weiter geheilt. Also das soll wohl halt nicht stimmen, dass es irgendwie die Magensäure angreift. Jetzt, was ich neu angefangen habe, ist noch, dass ich ein bisschen Himalaya-Salz noch mit ins Zitronenwasser gebe. Das unterstützt nochmal die Entgiftung und die Verdauung. Am besten ihr trinkt das Ganze mit einem Strohhalm, dann schützt ihr damit eure Zähne. Denn ja, die Zitronensäure, das Einzige, was machen kann,
ist halt ein bisschen auf Dauer so den Zahnschmelz angreifen. Deswegen hier der Tipp, einfach mit einem Strohhalm das Ganze trinken. Ja, als nächstes, was ich trinke, das habe ich ja auch schon öfters erzählt, ich trinke halt keinen Kaffee mehr morgens. Ja, ich trinke gern Kaffee nachmittags, das vertrage ich mittlerweile sehr gut, aber nicht mehr morgens. Ich trinke morgens meinen Matcha. Das ist ja so eine Geschmackssache, aber ich liebe es einfach, denn der gibt auch Energie, der hat auch Koffein, wirkt aber anders als das Koffein von den Kaffeebohnen und hat halt eben auch viele Antioxidantien und ist einfach besser, weil ja, ich gemerkt habe, dass wenn ich morgens direkt Kaffee getrunken hatte, das einfach nochmal meinen Stress gefördert hat, diese innere Unruhe und so, hatte ich öfters mal erklärt. Dann gehe ich direkt morgens, wenn die Kinder dann auch los sind zur Schule, zum Sport. Das ist so mein Struggle, den ich habe. Das habe ich eigentlich seit der Geburt der Sechslinge. Kann man sich vorstellen, ich gehöre nämlich zu den Personen, wenn sie Stress haben, dann esse ich nicht. Also es gibt die Stressesser und es gibt die wie ich, die, wenn sie in Stress sind, wenn sie zu tun haben, dann esse ich nicht. Seit die Sechslinge dann auf die Welt gekommen sind, ja, gab es keine Zeit zum Essen. Und somit, ja, kann ich sehr, sehr lange ohne Nahrung auskommen, sage ich jetzt mal. Und kann einfach nicht essen. Ich bin so eine Person, ich brauche meine Ruhe. Ich muss mein Essen genießen. Ich muss mich hinsetzen. Ich mag das nicht irgendwie in Eile, im Stehen, beim Laufen oder sonst irgendwas, ne, so unterwegs und so. Nee, ich muss mich in Ruhe hinsetzen und in Ruhe essen. Ja, und das hat so in den letzten Jahren einfach dazu geführt, dass ich ja immer sehr, sehr spät gefrühstückt habe. Dann haben mich auch welche darauf aufmerksam gemacht, dass ich eigentlich Intervallfasten mache. Scheint so, da kann man sich drum streiten, ob das jetzt gut ist oder nicht. Aber ich finde, ich bin halt morgens auch immer sehr, sehr produktiv. Ja, wenn ich dann halt mein Matcha getrunken habe, da ist ja auch ein bisschen Hafermilch drin, dann ist es auch in Ordnung. Aber ich kann halt einfach nicht frühstücken. Ich gehe ja so 2 bis höchstens 4-mal die Woche zum Sport. Also 2-mal die Woche ist so mein Minimum. 3-mal ist optimal, sage ich jetzt mal. Und 4 ist so mein Maximum. Das passiert selten. Diese Woche war ich zum Beispiel 4-mal beim Sport. Also je nachdem. Aber ich trainiere halt immer 2 Stunden. Und das wäre dann halt ein bisschen viel, ohne dass ich ja Energie habe. Wäre gut, zum Beispiel eine Banane vorher zu essen oder sowas. Ein bisschen Datteln, Nüsse und so. Aber ich bin halt einfach, ich krieg einfach nichts runter. Ja, deswegen habe ich zum Beispiel so einen Eiweißshake und da würde ich auch nicht so was Milchiges, Dickflüssiges runterkriegen. Da habe ich eben so ein Clear-Protein gefunden. Das nehme ich mir immer mit zum Sport, weil das halt einfach wie so ein Getränk ist und das trinke ich in meiner so ersten halben Stunde beim Sport dann aus und dann habe ich auch die Energie, um ja den Rest des Trainings sozusagen durchzustehen. Habe hier auch meine extra Proteine. Halte eigentlich nichts von solchen Proteinshakes und so weiter, aber wie gesagt, das hilft mir halt morgens. Was ich nicht gut finde, vielleicht habt ihr da Tipps, vielleicht kennt ihr euch aus, die sind halt immer mit Süßstoff und das mag ich überhaupt nicht. Auch hier dieses Getränk ist mir viel zu süß, weil ich trinke halt keine süßen Getränke und so weiter. Ist mir das viel zu süß, auch viel zu künstlich, aber dennoch ist es mir lieber, als wenn ich mich da zwinge, jetzt morgens irgendwas zu essen. Aber falls ihr da so etwas kennt, solche Clear-Eiweiß-Getränke, die vielleicht ohne Süßstoffe sind, dann schreibt mir das gerne in die Kommentare. Und das trinke ich auch wirklich nur dann, wenn ich zum Sport gehe. Ja, und dann geht es auch schon zum Sport. Das Erste, was ich mache, ist Aufwärmen. Also auch hier habe ich früher den Fehler gemacht, dass ich direkt Ausdauer gemacht habe. Wenn man nämlich nur Ausdauer macht, ne, irgendwie ab 40. Minute oder so, geht auch da der Körper nämlich an die Muskulatur und fängt an, die Muskulatur zu verbrennen. Und das wollen wir eben nicht. Wir wollen das Fett verbrennen. Deswegen hier 15 Minuten aufwärmen. Ich mache da gerne immer diesen Stepper, also diese Treppe hochlaufen, denn da kommt man richtig schnell ins Schwitzen. Ja, und dann mache ich unterschiedliche Übungen. Ich trainiere ja regelmäßig mit einer Personal Trainerin. Ich habe mir das einfach, ja, sage ich mal, gegönnt, denn ja, ich hatte Angst. Ich wusste nicht, was für Übungen kann ich machen, vor allem wegen meinen Knien. Und das war die beste Entscheidung. Also es ist nochmal wirklich ein Unterschied. Es ist nicht günstig, das kann sich nicht jeder leisten. Ich weiß das. Ich habe es für meine Gesundheit, für meine Knie, sage ich jetzt mal, investiert. Und es hat sich auf jeden Fall gelohnt. Ich mache mal unterschiedliche Übungen eben für den ganzen Körper. Und ja, 15 Minuten eben aufwärmen. Dann mache ich meistens so 40 bis 1 Stunde eben Muskeltraining.
Krafttraining. Ja, ich habe da übrigens einen schön dicken Pulli an, nicht wundern. Ich bin in einem reinen Frauenfitnessstudio, also da haben Männer keinen Zutritt, auch gibt es keine männlichen Mitarbeiter und so weiter. Ich bin normalerweise ein bisschen legerer gekleidet, aber das war jetzt für euch, weil ich euch ein bisschen mitgenommen habe. Und auch hier muss ich wirklich sagen, zum Thema Stress hilft mir der Sport extrem. Also ich bin nach dem Sport einfach so gut gelaunt. Denn bei körperlicher Aktivität sinkt der Cortisolspiegel, verbessert die hormonelle Stressregulation und sorgt für die Ausschüttung von körperlichen Botenstoffen wie Serotonin und Dopamin, den sogenannten Glückshormonen. Also ich merke das wirklich nach dem Sport. Ich komme nach Hause, ich habe gute Laune, bin voller Energie und bin dann auch so, dass ich zu Hause dann richtig viel auch noch weitermache und direkt im Anschluss auch Hausarbeit und so weiter. Also unterschätzt das wirklich nicht. Es tut wirklich sehr, sehr gut. Und am Ende mache ich eben die Ausdauer. Das ist immer unterschiedlich, sei es Laufband, was ich mittlerweile wieder machen kann. Falls ihr euch erinnert, ich hatte ein Laufband hier zu Hause und das war nicht so gut für meine Knie, habe das nicht so vertragen, hatte Knieschmerzen und so weiter. Habe dann auch eben vom Arzt erfahren, dass ja bei Knieproblemen Joggen, Laufen eben nicht so gut geeignet ist. Und da ja, ich meine Kniemuskulatur so gut aufgebaut habe, habe ich hier auch gar keine Kniebeschwerden mehr. Deswegen mache ich auch gerne mal Laufband, weil das macht mir auch Spaß. Was halt eben auch wichtig ist, man sollte nie das Gleiche machen. Also man muss schon immer wieder wechseln und switchen, sei es Übungen oder das Ausdauertraining. Mal bin ich auf dem Fahrrad oder ich mache 30 Minuten Fahrrad, 30 Minuten irgendeinen Crosstrainer, ne, hab da ja alles. Oder eben sehr gerne Laufband. Dann mache ich das auch so, dass ich so im Intervall laufe. Also zum Beispiel 5 Minuten schnell laufen, dann jogge ich 5 Minuten, dann laufe ich wieder 5 Minuten schnell, dann laufe ich 5 Minuten berghoch. Also so ein bisschen so ein Intervallmodus. Also immer ganz unterschiedlich auch, wie es mir gerade so geht. Gerade so in der zweiten Zyklushälfte bei mir, da bin ich dann auch immer so ein bisschen, da schalte ich auch ein bisschen paar Gänge runter. Ansonsten, ich gehöre halt schon zu den Personen, die, wenn sie dann was machen, dann auch richtig durchziehen und ich bin da halt auch voll so drin und mir macht das halt auch wirklich Spaß und ja, bin auch ganz stolz. Es hat wirklich so lange gedauert, ihr wisst gar nicht, ne? Schreibt mir mal, ob ihr als Frau ein ich sage jetzt extra Männerliegestütz könnt. Ich habe da wirklich, also es hat jetzt sehr lange gedauert, bis ich meine ersten und ich komme noch nicht so ganz richtig runter, aber ich bin so stolz, dass ich so meine ersten Liegestütze schaffe. Das ist gar nicht so einfach, wie man denkt. Ja, ich war dann noch mal kurz einkaufen nach dem Sport, ein paar Sachen, die mir noch gefehlt haben, so Bananen und so, ein paar Kartoffeln habe ich gebraucht, das waren so ein paar Kleinigkeiten. Ich hatte jetzt noch auch ein paar Sachen eingekauft, weil ich so gesunde so Energieballs, so Snickers-Balls machen wollte. Und ja, dann komme ich nach Hause und dann ist es immer unterschiedlich. Entweder trinke ich erst mein Kefir und esse dann Brot oder ich mache es andersrum, esse erst Brot und dann Kefir. Ja, aber Kefir auch da, wenn ihr die Vlogs verfolgt, wisst ihr, Kefir einmal natürlich auch für den Magen. Einfach diese Kulturen, die der Kefir hat, tut mir so, so gut. Das trinke ich jetzt auch schon eben. Das waren eigentlich so diese Hauptsachen, so, wo ich sagen kann, in dem halben Jahr ist einmal der Sport, der Kefir, das Zitronenwasser und das Brot, würde ich sagen, sind so Hauptsachen, die mir eigentlich geholfen haben. Weil wenn ihr unsere Vlogs ja guckt, dann wisst ihr ja, dass ich ja eigentlich sehr, sehr gesund koche. Ja, den Kefir trinke ich immer so eben als so eine Zwischenmahlzeit, weil ich ja eben es wirklich nicht schaffe. Das ist halt einfach, ich kann mich nicht so zwingen, so viel zu essen. Deswegen bin ich froh, wenn ich zweimal am Tag meine richtigen Mahlzeiten esse, sage ich jetzt mal so, und versuche halt so dieses zwischen Snacks und so weiter einzubauen, um eben auf meinem Grundumsatz zu kommen, den ich brauche. Und dazu gehört dann eben der Kefir, den trinke ich auch manchmal pur, aber auch so gerne auch mit Obst. Obst sollte man natürlich immer besser kauen und im Ganzen essen. Aber wenn man nicht dazu kommt, dann wenigstens besser den da mit reinzuhauen, dass man auch da natürlich die Vitamine hat, die man braucht. Ja, und deswegen, ich versuche halt einfach das zu essen, wo ich weiß, davon hat mein Körper was, der kann davon zehren, der ist genährt. Und wenn der genährt ist, dann verlangt er auch nicht nach irgendwelchen Sachen. Aber wenn ihr da eben so lange Pausen zwischen den Mahlzeiten habt und so wie ich zum Beispiel die ganze Zeit nichts isst, dann schießt der Blutzucker eben in die Höhe. Ja, versuche ich da eben nicht mehr diese extrem lang. Also morgens ist es schon dann eben so eine intervallfastenmäßige Zeit, dass ich eben erst später anfange zu essen. Eben regelmäßig esse und nicht mehr so einen dollen Abstand dann zwischen dem Abendessen lasse, sage ich jetzt mal, und da mein Kefir trinke.
Und ja, manchmal auch so ein bisschen Snacks. Da greife ich auch gerne, wenn ich jetzt Appetit habe oder so auf was Süßes, super gern auf Datteln und Nüsse. Also Dattelnüsse auf jeden Fall. Das gehört sowieso zu unserer Ernährung. Auch die Kinder essen viel Datteln und Nüsse, kriegen sie immer in die Brotbox. Auch hier eben Nüsse nicht unterschätzen. Man denkt, es hat viele Kalorien, aber nein, es ist eine wichtige Ballaststoffquelle, denn die Kalorien, die man denkt, was Nüsse haben, die werden nämlich nicht alle aufgenommen, sondern werden ausgeschieden. Ja, was ich dann mache, eigentlich immer vor dem Frühstück, ist ein Esslöffel Schwarzkümmelöl zu trinken. Das mache ich jetzt auch seit 2 Monaten, glaube ich, wo ich wirklich darauf achte, das jeden Tag einzunehmen. Jeden Tag ein Esslöffel Schwarzkümmelöl. Ich nehme den am liebsten vor dem Frühstück, da ich finde, ich bekomme den da sehr, sehr gut. Auch hier soll es eigentlich ganz gut sein. Ich weiß nicht, ich hatte das mal irgendwo gelesen, dass wenn man eben Fett vor dem Frühstück so einnimmt, so eben wie so gutes Öl und so weiter, hat auch nochmal irgendwelche Vorteile. Aber ich weiß es nicht mehr. Schwarzkümmelöl ist ein Allerheilmittel für alles gut. Auch hier finde ich, es hat mir bei vielen Sachen geholfen. Und das Einzige, was ich noch einnehme an Nahrungsergänzungsmitteln, ist einmal Magnesium und Vitamin D. Vitamin D, ja, ich habe halt Vitamin D-Mangel. Deswegen vor allem im Winter, da achte ich jetzt wirklich drauf. Ganz, ganz wichtig, weil auch da kann das so ein bisschen so in die Depri-Phase gehen und so weiter. Wenn man einen starken Vitamin D-Mangel hat, solltet ihr auf jeden Fall checken. Also ich empfehle sowieso, dass jeder mal checken sollte, eben ob er irgendwelche Mängel hat. Bei mir ist es eigentlich nur Vitamin D, aber Magnesium nehme ich zusätzlich, da ich eben Sport mache und weil, wenn man viel Stress hat, man auch eben Magnesium verliert. Der wird nämlich dann über den Urin ausgeschieden. Magnesium ist auch nochmal wichtig. Das hilft auch nochmal bei Müdigkeit, Erschöpfungszuständen und so weiter. Das hatte ich ja alles jetzt in den letzten Jahren auch sehr, sehr viel. Und seit ich ja mein Brot selber backe, ist das so ein Unterschied. Da ist der Unterschied, deswegen vertragen wir oft kein Brot und kriegen Blähungen. Aber durch die lange Teigführung werden die enthaltenen Ballaststoffe und auch die Stärke aufquellen und wird somit vom Körper besser verarbeitet. Und nur wenn der Teig diese Zeit bekommt, werden bestimmte Zucker abgebaut, die eben diese Verdauungsprobleme fördern können. Also hier bin ich wirklich happy und mache mir da auch meine 2 Stullen, schön mit Eiern. Also ich versuche dann wirklich immer nach dem Sport dann Eier zu frühstücken zum Beispiel, um da nochmal meine Proteine zu bekommen. Ich fange gleich an zu kochen und bevor ich starte, wollte ich euch noch meine neuen Kochtöpfe von Ciara vorstellen. Ihr habt sie schon in den letzten Videos gesehen. Ich durfte sie nämlich seit ein paar Wochen testen und jetzt freue ich mich, dass ich sie euch vorstellen darf. Denn ich bin so begeistert und kann sie euch auf jeden Fall empfehlen. Ich habe mich für diese Farbe entschieden. Ich finde die einfach super süß. Die gibt es aber auch noch in anderen Farben. Und ich habe einen 30% Rabattcode für euch. Den blende ich euch natürlich ein. Der steht auch nochmal in der Infobox. Der Rabattcode ist auch bis Ende Januar gültig. Zum einen finde ich dieses Design super schön. Ich finde das schön, nicht nur die Farbe, dass die so matt sind. Ich finde die Deckel besonders toll, dass die so flach sind. Also die sehen nicht nur super toll aus, haben eine super schöne Beschichtung, an der nichts kleben bleibt. Diese Keramikbeschichtung ist übrigens PFOA und PFT frei. Eine ungiftige Keramikbeschichtung, da ist wichtig drauf zu achten. Die ist wirklich mega toll. Es klebt nichts an. Die Reinigung ist super einfach, also wirklich bombastisch. Die Töpfe sind extrem leicht, aufgrund, dass sie aus Aluminium sind, haben einen eisenbesprühten Boden. Somit ist die Wärmeleitung optimal und super für das Induktionskochfeld. Auch da, falls ihr das kennt, ne, oft piepst oder diese komischen Geräusche, die die Induktionsfelder immer machen, wenn der Topf irgendwie drauf steht, das passiert bei diesen Töpfen nicht. Und sie sind sogar Backofen geeignet bis 230 Grad. Also ich habe auch hier mein Brot drin gebacken. Das hat super funktioniert und ich habe gemerkt, dass die Wärmeleitung wirklich sehr, sehr gut ist. Ihr könnt auch hier an Energiekosten sparen, da sie sich super schnell aufheizen und sehr gut die Wärme leiten. Also ich habe hier gemerkt, dass ich auf jeden Fall 1-2 Stufen mein Herd sogar runterschalten musste, weil einfach alles sehr stark drin kocht oder brät. So sieht das ganze Set aus. Ihr könnt aber auch natürlich alles einzeln kaufen, aber ich finde so als Set wirklich optimal. Also gerade dieser Topf ist wirklich super, wenn man viel Nudeln kocht, eine große Suppe, einen Eintopf. Könnt Schmorgerichte eben machen, indem ihr den in den
Backofen tut oder wie gesagt, Brot klappt super. Den finde ich auch super toll, die Größe mit dem Henkel, sehr, sehr schön. Also es ist wirklich ein sehr optimales Set. Hier auch die Pfanne, braucht man immer. Und die mag ich auch sehr, sehr gerne, die große Pfanne, vor allem mit Deckel da. Der Reis gelingt auch da super. Ich bin sehr, sehr zufrieden, kann sie euch empfehlen. Also nutzt gerne die 30% bis Ende Januar. Rabattcode und der Link ist in der Infobox. Schaut da gerne vorbei und wir fangen jetzt an zu kochen. Ich koche jetzt hier einmal eine Knochenbrühe, beziehungsweise ich mache so, weil da ist richtig viel Fleisch dran. Mein Mann mag das, wenn da richtig viel Fleisch dran ist. Aber ja, so eine Knochenbrühe gerade im Winter mache ich regelmäßig und das ist super einfach und schmeckt aber auch sehr, sehr lecker. Wir haben hier eben solche Fleischstücke, ne, vom Knochen. Das ist so, ich glaube, so haxenmäßig vom Lamm, wenn ich mich nicht täusche. Genau, aber hier ist extrem viel Fleisch. Normalerweise ist es immer mehr Knochen und weniger Fleisch. Aber wie gesagt, mein Mann mag das, wenn es so besonders fleischig ist. Aber ja, das ist eben auch gut, das ab und zu essen. Und wie gesagt, ein sehr einfaches Gericht, so wie das meine Schwiegermama immer macht. Dazu einfach das Fleisch ohne anbraten, ohne nichts, einfach in den Topf geben. Dann gebe ich Zwiebeln dazu, auch so grob geschnitten. Zwiebel ist so essentiell, es gibt nochmal Aroma und Geschmack. Dann auch ganz grob einfach Kartoffeln und Karotten. Man kann auch nur Kartoffeln nehmen, aber ich finde es lecker, wenn da auch noch Karotten mit dabei sind. So, also ich mache das hier schön voll. Und dann wird das Ganze einfach nur mit Wasser aufgegossen. Also wie gesagt, es ist einfach sehr einfach. Ihr packt alles in den Topf. Jetzt kommen noch ein paar Gewürze und dann wird das Ganze geschmort. So 1 Stunde ungefähr, bis alles schön weich ist. Und das schmeckt sehr lecker. So, ich schaue mal kurz, damit dann alles so gut bedeckt ist. Dann brauchen wir natürlich einmal Salz. Etwas Pfeffer, Paprika edelsüß, so ein bisschen auch, ja, macht so ein bisschen Farbe auch und ja, Geschmack. Und ein bisschen, wer mag, noch etwas Chili-Pulver. Bisschen scharf ist immer gut. Das war es eigentlich auch schon. Wir müssen jetzt auch gar nichts verrühren. Topf anmachen und wenn das Ganze anfängt zu köcheln auf, ja, so mittlere Stufe, ne, niedrige Stufe, so dass es vor sich hin köchelt. Und dann sehen wir uns später wieder. Ich koche jetzt hier einmal Quinoa und zwar werde ich einen leckeren Quinoa-Brokkolisalat machen. Ich zeige den euch, der ist super lecker. Ich mache jetzt auch ein bisschen mehr, ja, für morgen oder so nochmal was damit zu machen. Und zwar habe ich den Quinoa richtig gründlich mit lauwarmem Wasser gewaschen. Das ist so mein Geheimtipp, damit er nicht so bitter schmeckt. Und jetzt fülle ich ihn mit Wasser auf. Und dann wird er nämlich sprudelnd geköchelt, bis das ganze Wasser verdampft ist. Noch ein Tipp, ich gebe hier immer einen Löffel von meiner Gemüsepaste oder Gemüsebrühe hinzu. Könnt ihr auch gekörnte nehmen, das schmeckt nochmal besonders lecker. Und dann einmal aufkochen und dann schaltet ihr runter und dann lässt ihr das so sprudelnd köcheln, bis das ganze Wasser verdampft ist und dann nochmal kurz den Deckel drauf. Also ausschalten, Deckel drauf und dann ist er auch schon fertig und so schmeckt er super, super lecker. Für den Quinoa-Brokkoli-Salat, der ist übrigens inspired by Thermomix. Deswegen mache ich auch einen Teil hier drin, weil es sehr praktisch erst durch dieses Thermomix-Rezept, den Brokkolisalat, der ist bekannt. Jeder, der den Thermomix hat, kennt den Brokkolisalat. Denn das war das erste Mal, dass ich überhaupt damit angefangen habe, rohen Brokkoli zu essen. Naja, umgewandelt auf jeden Fall. Bei mir kommt ein bisschen Zwiebel rein. Ihr könnt jetzt rote nehmen. Ich habe jetzt hier so Schalotten. Das mache ich rein. Dann Paprika. Ich habe jetzt hier rote und gelbe. Und natürlich Brokkoli. Und ich mache auch schon das Dressing. Ich mache jetzt auch ein bisschen mehr, weil, wie gesagt, ich mache ja dann gleich noch in der Schüssel noch ein paar andere Zutaten noch mit dazu. Ansonsten, wenn ihr kein Thermomix habt oder so ein Küchengerät, dann könnt ihr natürlich auch alles klein schneiden. Olivenöl. Etwas Essig. Ein bisschen Honig. Senf. Salz natürlich und Pfeffer. Und jetzt lassen wir natürlich den Thermomix die restliche Arbeit machen. Und das war's auch schon und jetzt füllen wir das Ganze um.
Ich habe hier jetzt ein bisschen eingelegte rote Beete. Ich liebe es einfach. Ich mag vor allem so immer mit Quinoa-Salaten rote Beete. Super lecker. Kichererbsen nochmal als extra Proteinquelle. Dann tun wir gleich noch Feta-Käse, Weißkäse noch mit dazu. Der Quinoa kommt noch mit dazu und ein bisschen Blattsalat. Ich mixe das jetzt hier schon mal mit rein. Das ist so lecker. Also ihr könnt das natürlich auch so schon lassen. Aber jetzt braten wir noch Pinienkerne, wollte ich sagen. Klassisch kommen da noch Pinienkerne, geröstete, mit rein. Aber Pinienkerne sind super teuer. Wir nehmen Sonnenblumenkerne. Der Quinoa ist jetzt auch fertig gegart. So, und hier seht ihr auch, da brennt nichts an. Der Herd ist jetzt ausgeschaltet. Jetzt kommt der Deckel drauf und der kann jetzt so ziehen. Und der soll ja auch ein bisschen abkühlen. Und in der Pfanne rösten wir ein paar Sonnenblumenkerne. Nicht zu wenig, das schmeckt lecker. Ich habe hier noch ein bisschen Pinienkerne. Ich hatte das nämlich so ein bisschen gemixt. Die rösten wir jetzt, bis die schön braun werden an. In den Salat kommen jetzt hier noch die gerösteten Sonnenblumenkerne. Der Quinoa. Ich habe leider ein bisschen zu viel Wasser reingemacht diesmal. Der ist mir so ein bisschen pappig geworden, aber das verteilt sich gleich hier im Salat schön. Ich mache jetzt so, glaube ich, die Hälfte ungefähr. Übrigens, Quinoa macht so super satt. Also das alleine schon ist einfach ein Gericht für sich, sage ich jetzt mal. Also unterschätzt das nicht, ja. Das sieht aus wie so ein Salat, aber das macht super, super satt. Ich liebe diese Farben. Etwas von dem Weichkäse. Und wer mag, ist alles optional, ne? Ihr könnt reinhauen, was ihr wollt. Ich mache hier aber jetzt auch noch ein bisschen Blattsalat mit rein. Ja, wieder ein bisschen hier voll alles, aber wir wollen ja eine große Portion. Ich rate euch wirklich, diesen Salat auszuprobieren. Extrem lecker. Könnt ihr in den Kühlschrank packen. Könnt ihr wirklich auch so auf Vorrat für 2 Tage vorbereiten. Da passiert nichts. Und so sieht der Salat aus. Jetzt schneide ich noch ein bisschen Brot dazu. Das ist das Brot, was ich auch im Topf gebacken habe. Das ist ein Buttermilchbrot. So sieht dann das Essen aus. Oh, schaut mal, ist so lecker. Das Fleisch fällt vom Knochen. Die Brühe ist so köstlich. Das Fett, was hier so schwimmt, ist halt auch wirklich nur vom Fleisch. Oh, das ist wirklich sehr, sehr lecker. Deftig, rustikal. Kartoffel. Karottchen. Und das lassen wir uns jetzt schmecken. Ja, noch ein Tipp, falls ihr so eine Naschkatze seid wie ich. Also ich esse halt eben gerne Süßes, wobei ich da auch eben wichtig finde, ne, also eben nicht so verarbeitete Produkte zu essen. Das macht nochmal einen Unterschied. Es geht schnell, sich irgendwas Süßes selber zu machen. Da gibt es so viele Sachen. Ihr seht ja eigentlich auch in den Videos, was ich so mache. Ich zeige euch auch im nächsten Video, nächste Woche, schaut da gerne vorbei, auch noch ein paar leckere, gesunde Süßspeisen, die ich machen wollte. Nochmal auch mit Vollkornmehl, einen Kuchen backen. Habe ich nämlich noch nie gemacht. Und ja, es gibt so viele Snacks. Ich mache auch gerne mal so Energieballs. Also eben auch viel so mit Datteln, Nüssen, Haferflocken und so weiter. Mache ich mir gerne so Snacks. Falls ihr da irgendwie nochmal das speziell sehen wollt oder so, schreibt mir das auf jeden Fall gerne in die Kommentare. Dann schaue ich, dass ich das irgendwo auch nochmal mit einbaue. Ansonsten sage ich, auf nichts verzichten. Ja, also wenn man Appetit hat und sagt, oh, heute würde ich gerne Pizza essen, dann esst die Pizza. Ja, also das ist so der Fehler, finde ich, dass auch ich eben gemacht habe, zu sagen, ja, sich Sachen zu verbieten und dann sagt man so, okay, aber heute haue ich rein und heute esse ich alles, morgen esse ich das alles wieder nicht. Ist fatal. Also verbietet euch halt auch nichts. Wenn ihr sagt, heute habe ich wirklich Appetit auf eine Pizza, dann esst eine Pizza. Übertreibt es vielleicht nicht so, esst ein bisschen weniger, nehmt euch ein bisschen Gemüse dazu, ein bisschen Salat dazu oder so, ne, dass ihr noch die gesunden anderen Sachen dabei habt. Aber man sollte sich auf jeden Fall nichts verbieten. Auch Süßes, ich bin so eine Naschkatze, ich esse gern Kuchen, Süßes und so weiter. Da zum Beispiel auch, wenn es jetzt gerade was Spezielles ist, so ein, sage ich jetzt mal, sehr ungesundes Süßes oder so, versucht da zum Beispiel als Tipp, direkt nach dem Essen das zu essen. Ne? Also nicht
zwischen den Mahlzeiten, sondern wirklich nach einer Mahlzeit dann direkt was Süßes zu essen, weil da hat auch nochmal mit dem Blutzuckerspiegel zu tun. Denn wenn ihr dann gegessen habt und der Blutzuckerspiegel geht dann wieder so ein bisschen runter und dann esst ihr was Süßes, dann schießt ihr eben den Blutzucker wieder zu stark in die Höhe. Deswegen direkt nach dem Essen, dann fällt das nicht so auf. Also das nochmal so als Tipp und ansonsten verbietet euch einfach nichts, sondern haltet alles in Maßen und da geht davon die Welt nicht unter, wenn ihr euch dann an einem Tag doch mal irgendwie was gönnt und eine Pizza isst oder einen Döner isst oder ein Stück Kuchen und so weiter. Achtet nur drauf, dass ihr im Laufe des restlichen Tages trotzdem eben gute Sachen noch isst, die euch ja genug Nährwerte bieten, weil das ist das Problem. Wenn euer Körper nicht gut genährt ist, dann sucht er, dann will er weiter was, ne? Bei ungesunden Sachen eben schießt der Blutzucker in die Höhe und fällt rapide wieder ab und das führt eben zu den Heißhungerattacken. Und wenn ihr das eben darauf achtet, wirklich eben gute Sachen zu essen, hochwertige Produkte, Dinge, die den Körper nähren, dann sollte das funktionieren. Und wenn ihr dann noch darauf achtet, euch zu bewegen, Stress, wie gesagt, so ein Thema ist, muss jeder für sich finden, ein Hobby. Wie gesagt, bei mir ist es jetzt der Sport, der hilft mir da total. Was ich noch verändert habe, ist, dass ich zum Beispiel abends darauf achte, nicht mehr so eine Bildschirmzeit zu haben, also wo ich schon sage, jetzt ich lege das Handy weg. Ich gucke auch nicht, wie ich sonst eigentlich immer sehr gerne so Filme gucke abends. Sonst ich habe mir jetzt auch als Routine genommen, dass ich abends eher lese. Da bin ich jetzt auch wieder so richtig drin und lese sehr, sehr gerne Bücher. Und das tut mir auch richtig, richtig gut und entspannt mich. Mache ich mir einen Tee, lies ein Buch, also da wirklich muss jeder für sich selber schauen, was kann er im Alltag verändern, denn ja klar, so oder so kommen wir immer wieder in Stresssituationen, sei es in der Arbeit, sei es zu Hause mit der Familie, mit den Kindern, also davon werden wir nicht wegkommen, aber trotzdem versuchen da einen Ausgleich für sich zu finden. Ja, ich mache weiter so. Ein bisschen habe ich noch. Also ich habe schon so ein bisschen so ein Ziel. Wie gesagt, nicht unbedingt die Waage, aber schon so ein Ziel, was ich erreichen will, was eben auch mein Fitnesslevel angeht. Wie gesagt, ne, ich will so richtig krasse Liegestütze machen können. Genau, und ansonsten, ach so, was ich nicht gesagt habe, ich trinke nur Wasser, falls noch interessiert. Also ich trinke keine Getränke, weil halt nie so ist bei uns zu Hause gar nicht so was da. Also wir trinken halt wirklich nur Wasser und ansonsten eben trinke ich mein Matcha, nachmittags dann doch gerne auch mal einen Kaffee. Und abends gerne so unterschiedliche Kräutertees und so weiter oder auch mal Schwarztee und so. Aber ansonsten ausschließlich Wasser. Ich hoffe, euch haben die ein oder anderen Tipps hier vielleicht geholfen. Vielleicht ja, habt ihr euch da so wiedergesehen in dem Struggle, den ich auch hatte. Schreibt mir das gerne in die Kommentare. Ich bin auch gar keine, ne, ich bin keine Fitnessexpertin, ich bin auch keine Ernährungsexpertin. Ich spreche halt auch wirklich rein nur aus meinen Erfahrungen, die ich dachte, ich teile sie mit euch mit, weil, wie gesagt, in den letzten Jahren irgendwie hat alles, was ich gemacht habe, nicht funktioniert. Deswegen empfehle ich auch keine Diäten. Diäten machen einfach keinen Sinn, weil ihr stellt irgendwas um und dann macht ihr das und dann nehmt ihr ab und dann ja, kommt ihr aber wieder in euren normalen alltäglichen Rhythmus und dann nimmt man wieder zu und dann sogar meistens noch mehr mit Jojo-Effekt. Deswegen ja, keine Diäten, sondern wenn dann wirklich eine Umstellung, indem man eben bestimmt auf bestimmte Sachen achtet, so dass für sein Leben weiter führt. Ne? Ihr könnt mir gerne auch eure Tipps nochmal in die Kommentare schreiben, falls ihr da noch irgendwas wisst, was ich jetzt vielleicht vergessen habe oder so weiter. Der Austausch in den Kommentaren mit euch ist natürlich super, super hilfreich. Sagt mir Bescheid, wenn ihr öfters so eine Tagesroutine von mir und vielleicht so nochmal mit der Ernährung regelmäßig, was ich so esse, welche Snacks und so weiter, dann sagt mir gerne Bescheid. Ich würde mich freuen, wenn ihr dem Video einen Daumen nach oben da lässt. Ich wünsche all meinen nicht-muslimischen Zuschauern hier, die jetzt ihre Festtage genießen, eine schöne besinnliche Zeit mit euren Familien. Ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Bis bald!